Bitte. Einen wunderschönen Wahlsonntag wünscht das OVIGO-Theater und das Ensemble von A Clockwork Orange. Es ist Europawahl, geht wählen, denn wir tun das auch. Und wir haben in Europa ja eine Hymne, eine wunderschöne Hymne, die auch in unserem Stück vorkommt. Und deswegen möchten wir unsere Version euch nicht vorenthalten. Ja. Jung sein ist wie eine Krankheit, so wie Masern oder Mumps. Sammle du dein ganzes Spielzeug, schmeiß es weg mit einem Blumst. Damit meint mir Teutschers und Ratzen, all diese Dinge, die Jungs gefein. Doch anstelle des Fricksratzens wird nun diese O-geheil.